Servus, Grüezi und Hallo, ihr wunderschönen Kerlchen. Zurück bei Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Hallo, willkommen zurück zur 101. Folge. Das letzte Video war die 100. Folge zu Forza Horizon 4 auf unserem Kanal. Und mir haben's verplant. Ja, ein bissel. Ja, hallo. 100 Folgen, stell dir mal das vor, das is wie nix. 100 Folgen. Das is umgegangen wie nix. 100 fucking Folgen. Boah, bald haben wir Einjähriges. Das dauert nur noch 3 Monate. 4 Monate. Ja, im Januar. Crash, du. Was? Das is so Crash. Was wir auf das Jahr an Gaming-Content abgerissen haben, was wir an Livestreams gebracht haben. Ja, wir sind sehr aktiv eigentlich. Es is der Wahnsinn. Für das tun wir Vollzeit beide nebenbei in die Arbeit gehen. Ja, nebenbei ein bissel. Nebenbei Vollzeit in die Arbeit, ja. Wir machen nebenbei YouTube, wir machen nebenbei, oh, ist da neblig. Brutal. Wir machen nicht nebenbei YouTube, sondern wir gehen nebenbei noch 40 Stunden in die Arbeit. Ja, genau. Na, eigentlich ist YouTube unser Hobby. Na, immer. Und das wird's auch wahrscheinlich immer bleiben. Ja. Denkst du, wir werden irgendwann so groß, dass man davon annähernd leben kann? Ich glaub nicht. Ich sag niemals nie, aber ich weiß gar nicht, ob ich das möcht. Kinder, was denkt ihr? Schreibt's in die Kommentare. Man stellt sich das immer so schön vor. Ich glaub, das ist unendlich viel Arbeit. Aber, ja, das nicht. Aber dann wird dein Hobby zum Beruf und du musst. Ja, okay. Meine Mama ist das beste Beispiel. Dann musst alle Tag aufstehen, blöd Deutsch gesagt, und musst aufnehmen, musst streamen und so weiter und so fort. Weil's ja dein Geld dann is. Du kriegst ja sonst keins. Im Endeffekt, aber im Endeffekt, hat vier unter Tag gehört. Okay. Im Endeffekt kannst du's vergleichen mit selbstständig sein. Oh, sorry. Macht nix. Ich kann mich leicht selbstständig machen. Ich möcht's aber nicht. Kannst du das? Braucht man in deinem Beruf keinen Master? Ja, aber den kann ich ja machen. An dem scheitert's ja normalerweise nicht. Naja, es scheitert wahrscheinlich an der, oi, hallo. Hallo. An der Mastergebühr, oder? Ja, sicher. Und der Zeit. Und dieser Druck. Aber ich mein, ich kann mich auch noch weiterbilden, das wär überhaupt kein Problem. Kann ich selbstständiger Bilanzbuchhalter sein, aber uff, Alter. Ich möcht's halt nicht. Ich bin lieber angestellt, ich krieg im Monat mein Geld. Freilich verdien ich nicht so viel. Ich hab auch nicht die Verantwortung und Pflichten wie ein Selbstständiger. Ich flieg schräg. Das ist schlecht für dich. Okay, macht nix, haben wir gefangen. Haben wir irgendwie gefangen. So, jetzt schauen wir mal, dass wir den ersten kriegen. Wie schaut's denn aus bei dir? Kann gut mithalten. Was war das? Da lag irgendwas am Boden und das hat mich umgekippt. Oh Gott! Ja, super. Ja, leg dich. Ja, hallo. Mann, du müde, Mann, du hei, hei. Ja. Das war jetzt wieder an Peinlichkeit nicht zum Überbieten. Er sorgt wieder für den Spaßfaktor in der Folge. Haha! Ja, das war ja so lustig, wie der Manuel im Dachle gelegen ist und ist nicht zurückgesetzt worden. Das war lustig, ja. Da hab ich da Freude dran. Jetzt sind sie so dick. Ah. Was tust du? Scheiße. Wohnwagen zusammenfahren. Wohnwagen zusammenfahren? Ich hab einen Checkpoint gekriegt. What? Ja, freu dich halt einfach, sonst verpasst du noch einmal. Nice. I really like that shit. But I hate die Straße. Aha, ja, ja. Die Strecke, die geht mir aber richtig hart am Piss. Oder dein Tuning. Na, das Auto ist gut. Das Auto ist nie schuld. Das Auto ist nie schuld, das ist immer die Strecke. Das Einzige an die Unebenheiten, da tut er sich brachial hart. Ja, es ist aber Offroad-Unebenheiten. Ja, das geht schon. Muhayacha. Bist also ein Muhayacha. Schalt halt runner. Schalt halt runner. Muss ich da noch Schnitzel eimikaufen nebenbei, oder? So. Passt schon. Der Wodny Kollak. Ja, meine Rede. Meine Rede. Wodny Kollak. Was zu machen? Ja, kommst nach Hause? Müssen trinken Wodka viel. Wodka viel, kleine bisschen, kleine bisschen viel. Musst du nehmen beim Aufstehen eine kleine Schluck und Welt in Ordnung. Oh, wie mei Uroma. Mei Uroma hat in der Woche e Flaschen Jäger gebraucht. Und die hat jeden Tag in der Früh, wie se aufgestanden ist, hat se das Nachttischkastl eingelangt, die Jägerflaschen genommen, hat angesetzt. Und wie gesagt, auf e Woche war's leer. Sauber. Die hat in der Früh erst einmal so ein Siebtel von so einer Jägerflasche eingesüppelt, dann ist se aufgestanden. Ja. Die Frau ist 92 Jahre alt geworden. Ein bissel Schnaps und der Tag macht Spaß. Ja, das passt auch nicht ganz. Da knattert's anders, du. Haha, ich knatter jetzt durchs Tunnel. Oleg. Voll eini, Slo. Hey, Mann, du. Hallo. Entschuldigung. Hier ist es nur. Okay, das wird zu eng. Wird zu eng für uns zwei. Wir gehen drüber. Hier ist nur Platz für einen von uns. Und ich dachte mir so, Husten! Husten, I have an idea. Warum bin ich jetzt durchsichtig? Und warum hat er mir grad vorher „Bitte umdrehen“ angezeigt? What the fuck? Was you want it? Okay. This was the real shit and you don't get it. Ja, genau. You want more English lesson? Visit me on Instagram. Oh, bitte tu das nicht. Na, wie läuft's denn? Scheiße. Springen ist voll langsam, ich möcht's nur gesagt haben. Ich weiß schon, ich fahr jetzt mitten durch. Da hab ich vorher extrem viel Zeit verloren. Ja. Ja, und KI kommt natürlich vor dir runner, weil die verlierst da keine Zeit beim Springen. Ach so. Vielleicht haben die ein Sprungauto. Ein Sprungauto? Ja. Ah, BMW X-Drive. X2 oder X3, X4, X5, weiß nicht, was das für ein Kacher ist. Ja, Sprungauto. Oh Gott, was ist denn das für ein Event? Warum? Schau mal, fünf Runden! Aha! Wo fahren wir denn hin? Mayotte oder was? Warum fahren wir fünf Runden? Alla, Digga, Brudi. Ah, der Jeep drückt mir auf die Sprungschanze auf. Hallo! Was ist mit dir? Alter Vater, der Jeep hat mich einfach auf die Sprungschanze aufgedrückt. Seit wann sind das fünf Runden? Ah, nicht der Jeep, da noch mein Jeep aufgedrückt. Keine Ahnung. Warum steht da überall KI? Ja, den Checkpoint verpasst. Fuck, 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 fuck. Aber er tut das so, als tät's keiner sehen und ich schneid's dann extra ins Fleisch wieder rein. Fuck, fuck, fuck. Da steht einer neben die Container. Ja, draußen, der hat Mittag. Sagen wir's so, ich hab den 11. überrundet. Ich bin grad am 10. dran. Ja, keine Zeit nicht für den Scheiß. Oh! Oh, da ist gerade einer durch mich durchgefahren. Ah! So hübsch, Ari. Was zur Hölle tut der? Der ist ja nicht ganz sauber in der Birn. Ah? Ich hätt gern noch a zwo Plätzchen, please. Ich bin Neunter. Weil den 10. hab ich überrundt. Und den Achten seh ich vor mir. Ah, den Neunten. Wenn mich der scheiß Jeep da net andrängt hätt, hätt ich mir so viel Zeit gespart. Der scheiß Jeep, der. Möcht nix sagen, aber du hast dauern. Es war kein Jeep, nee, das war irgendwas anderes. Jetzt wieder. Jetzt auf einmal ist was anderes. Das war bitter. Tät ich jetzt an deiner Stell auch sagen. Vielleicht auch ein bissel schlecht gefahren, weil ich einen Checkpoint verpasst hab. Das glaub ich vielleicht noch eher. Das andere hat mich aber auch verflucht viel Zeit gekostet, schau das an. Ich werde es sehen im Schnitt. Spätestens Sonntag. Ja, Sonntag ist Schön, dass ihr heute wieder zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit. So kündigen heutzutage die ganzen YouTuber ihre Videos an. Die schreien alle so. Ja, wer Sollte mir vielleicht auch so schreien. Wer schreit, der bleibt. So. Ja. Cool. Sollten wir das vielleicht auch tun? Na. Mir schreien eh oft nur umeinander. Das klangt eh. Okay, alles klar. Okay, Tati. Darf ich die Abmod von deinem Video machen? Ja. Ich hab da so eine Idee. Ja, ich bin gespannt. Ich hab im Stream einige Leute damit begeistern können. Ich glaub, die haben sich ein bisschen totgelacht. Ja, bitte. Ich bitte darum. Tja. Oh Gott, oh Gott! Das ist ein kleiner, weiß ich nicht. Manuel ist ein Lastwagen. Ja, ja, aber der wollt mich zerstören. Ach so. Ist das so ein Transformer, meinst? Ja. Ab auf die Schanze. Und da springt KI so oft runter. Ich hab KI übersprungen. Du bist aber schon ganz ein Nicer. Schau, gell? Ah, ich bin an die Wand dran gefahren. Boah, ich knapp vorbei. Fahr mir nicht so auf. Fahr mir nicht so auf. Ja. Ich bin so passiv-aggressiv. Passiv. Wahnsinn. Passivraucher, passiv-aggressive. Oh, Haus. Ui, ui, ui. Garten, Garten. Garten, Garten, Garten. Ocker. Gurkengarten. Gurkengarten? Gartengurken. Gartengurken. Boah, Gartengurken war jetzt was Geiles. Ja, noch in den Kühlschrank. Aha. Ja, das ist aber nicht von heute, das ist schon länger da drin. Von letzten Monat. Na, mei. Aber ich glaub, so eine kriegst du morgen auch. Wenn du zu deinen Eltern fährst. Ja, das kann durchaus sein. Muss ich mal probieren. Ob du das kriegst? Ja. Und Mami und Papi sind wieder dabei. Dim, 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 dim. Du bist in der falschen Szene. Ach so. Ja, ja. Hoppala. Wir haben schon ein paar Jahre weiter. So. Scheiße. Sag einmal, was ist denn los mit dir? Taugt dir der Jeep nicht? Oh Gott. Boah, jetzt hätt ich's fast verschissen. Der geht eigentlich ganz gut klar. Du weißt, wie ich bei dem Offroad-Zeug bin. Das ist, entweder ich fahr sauber zu unrisky oder ich fahr sauber zu risky. Und dann fahr ich meistens zu risky und ja. I know that shit. Frage nicht. Siehst, ich fahr die Urlauber die Liege weg. War ja grad da. Oh Gott! Schiffsprung! Gut gegangen. Ich bin aber ziemlich knapp hinter dir. Ich bin jetzt grad aufgekommen. Ich fahr schon wieder raus. Bin grad runtergesprungen. Naja, ein kleines Stück bist hinter mir. Also so schlecht war ich jetzt grad gar nicht. Das klang zwar nicht für Rad an Rad-Duell, du bist jetzt am Ziel, ich bin auf der Zielgerade. Ja, ich hab noch umgedreht und bin rückwärts ins Ziel reingefahren. richtig. Ja, mach's nach. Der Pro-Gamer from den Herrn. Die Karten werden bald neu gemischt. So, das war's. Popschutze-Zeiten. Sehr geehrte Damen und Herren, vielen Dank, dass Sie bei Faulix zugeschaut haben. Es war mir eine Ehre, Sie unterhalten zu dürfen. Sie finden uns auf weiteren Kanälen wie Instagram, Twitch, YouTube und natürlich nicht auf Facebook. Facebook ist out. Meine Damen und Herren, ich freue mich. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Wenn Sie Ihren Platz verlassen, halten Sie sich links. Der Notfallausgang befindet sich auf der linken Seite. Ich hätt das beim Uffmache sollen.